Boah, wir haben nicht gesehen. Verdammt, ich war nicht ganz dunkel. Jetzt sitze ich hier im Dunkel, da dürfte ich nicht mehr gehen. Ah, aufgespießt. Aufgespießt. Wo ist das? Ich bin direkt. Ich bin direkt. Das ist nicht so schlimm. Bleib nur los mit den scheiß Flammen da. Ja, ich muss da an diesen bösen Flammenmeer für Hoshis vorbei. Cool, ich kann mich hier so verbarrikadieren. Das ist ein Schlaupt! Das ist ein Schlaupt! Wird mit? Wird mit! Ich bin ein Wettbewerb. Wer ist es halt? Was jetzt so schön zu machen? Ich bin jetzt hier. Harvest? Habe es halt Ich hab wohl Und eine mehr für den Spahn Sehr gut Komm gut Also ich muss schon sagen Als Leben ist es einiges leichter Und du bist halt einfach eine perfekte Killer-Maschine Ich weiß es im Ausgang fahren Das halte hiermit Womit die aliens echt Probleme bekommen könnten Wäre die Frau und die auch Ich hab wieder keine Ahnung Wo ich hinterher Sag immer Oh Ja Wo geht's da noch? Ah Royal Jelly Das ist jetzt quasi das Äquivalent Zu den Zu den Audio-Logs Der Menschen Damit die aliens auch was zusammen haben Für ihren Xbox Afford As secure as anywhere on is rock I'd rather end at myself than wind up like the others Suit yourself Wo ist er hin? Ich will ihn doch auch nur noch zippen Hörbe Du hinkommst mir nicht Noch einer von Schwarz Ja gut So geht's auch Wo ist er hin? Ich hänge Ich bin doch get to the garage und wieder hoch auf die Decke keiner hat's gesehen hier kommt jetzt natürlich noch zum tragen dass die relativ doof sind auch wieder da stehen wir doch zu und wieder gehen müssen wir sie wieder trennen das geht zum glück relativ einfach haben wir so sind sie die marines doof aber schießen können sie oder sieht man nicht die die Ich hab mich mit in. Ich hab mich mit. Ich hab mich mit. Das ist zu mir. Ich bin ein Fisch. Ich bin ein Fisch. Also, wenn ihr euch fragt, wie ich es da schaffe, die Orientierung zu behalten, ich weiß es selber nicht. Grab'n, grab'n, grab'n. Oh, wieso geht es denn ein bisschen zu nah dran? Oh, noose. Da hat er mich erwischt. Das kriegen wir aber besser hin. You were fucking the Marlon went down. You didn't move, right? You lost contact with the Marines in the sewers? Where's that dropshed? Goddamn. This lad talks a piece of shit. It'll get here when it gets here. Keep your shit together. I'll go. I'll go. I'll go. I'll go. You got it. Vielen Dank.